Form sind. Und wir können uns, glaube ich, auf eine Begegnung freuen. Schön gemacht. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Jetzt die Augen nur, also dass er den noch rausgeholt hat. Das ist wichtig für den Torhüter. Die erste Aktion gelungen. Das gibt viel Selbstvertrauen. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, den Ball holt er dem Gegner förmlich vom Fuß. Keine Karte, okay, aber Freistoß muss er natürlich geben nach dieser Grätsche. Da sieht er die Lücke. Klasse Kopfball. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Ja, er ist der Spezialist für solche Bälle. Weit und präzise. Ja, das wird der Trainer mit ihm üben. Das ist ein Weltklasse-Dribbling, also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und sie stehen immer noch kompakt, sind nach wie vor konzentriert. Oh, klasse, der lange Ball. Und hier im Stadion waren schon viele aufgesprungen. Dachten, der Ball sei drin, nichts da, der Keeper ist noch rechtzeitig zur Stelle. Das war eine Glanzparade. Das war eine 100%ige Chance, die er da vereitelt hat. Ja, da will er den Ball ein bisschen mehr als sein Gegenspieler und schon hat er sich da durchgesetzt. Aktion. Und jetzt muss er schießen. Ah, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Der Schiedsrichter gibt nur Freistoß. Der Spieler ist verletzt, aber es gibt noch nicht mal die gelbe Karte dafür. Das ist ja nicht zu fassen. Der Schiedsrichter lässt nach diesem rüden Foul einfach weiterlaufen. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schuss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, und die Wiederholung zeigt deutlich, das war schon korrekt entschieden. Das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. An die Latte, aber trotzdem noch Achtung. Und jetzt haben sie die Torgelegenheit. Ein schönes, langes Zuspiel. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, den Ball hat er überhaupt nicht getroffen, dafür aber den Gegner und da muss man mit der gelben Karte leben.
Und der ist gut und der ist drin. Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, sowas nennt man Joker. Kurz nach seiner Einwechslung erzielt er das Tor. So leicht macht, bitteschön, schon hat er den Ball. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Oh, schon wieder gelb. Jetzt sollten sie aber langsam aufpassen. Ja, schöner hoher Ball. Sehr enge Partie hier, ausgeglichen. Und deswegen ist natürlich hier die Spannung im Stadion fast greifbar. Oh, Leichtsinns Ballverlust und davon profitiert der Gegner. Gute Balleroberung aber. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Ganz weiter Ball vom Keeper. Zur Pause steht es 1:0. Wir werden in dieser Partie natürlich noch versuchen, etwas über die Verletzung des großen Pechvogels der ersten 45 Minuten in Erfahrung zu bringen. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Ja, und die langen Bälle, die kann er natürlich spielen. Da hat er Übersicht, da hat er ein Auge für. Jetzt hat er den Platz. Und der passt genau in den Knick. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich erzielt hat. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindelig spielt. Ja, es könnte sein, dass er die Situation damit geklärt hat. Das war ein guter Kopfball. Ja, und so bringt er den Ball weg. Und er umspielt die Gegner förmlich wie Slalomstangen. Und hier schauen wir uns nochmal die Wiederholung an. War das Abseits? Das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Richtige Entscheidung. Los, schieß, Junge! Und jetzt hat er hier die Chance. So, sie haben mehrere Varianten drauf in puncto Eckbällen. Für welche entscheiden sie sich? Die Ecke bringt überhaupt keine Gefahr. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Jetzt ist er durch, jetzt ist er vorbei. So, jetzt ist er frei durch. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Wunderschönes Zuspiel. Ja, den klärt er ganz souverän ins Aus. Eine weitere Auswechslung
des Trainers, seine zweite heute. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Und ein langer Ball, genau auf den Mann. Solche Aktionen sind gut für das Selbstvertrauen. Ein wunderschöner Pass. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Pass hinein in die Gefahrenzone. Riesenmöglichkeit. So, den muss er jetzt reinmachen. So hat der Torwart erstmal souverän geklärt. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich 2 frische Spieler in die Partie. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Und für solch eine Attacke kann man auch schon mal rot sehen. Da hat er Glück gehabt. Er kommt mit der gelben Karte davon. Also wer so spielt, darf sich über gelbe Karten nicht beschweren. Der Schiedsrichter muss hier einfach hart durchgreifen. Klasse Zuspiel. Jetzt hat er Raum. Klug gespielt. Ja, gewonnen hätten sie beide lieber, das ist keine Frage. Aber so müssen sie sich mit einem Remis begnügen. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.